Wer von euch draussen kennt eigentlich noch den Muslim? Komm, lass la Bambele. Oder Samichlaus oder Supervitamin oder all das hure Zeug. Einfach vor 13 Jahren ist es rausgekommen. 13 Jahre! Und letztens schlägt mir das YouTube einfach wieder so vor. Und ich mir so am Überlegen, ich habe irgendwie in meinen Gedanken ist das erst 7 Jahre her. Aber was für 13? Ich sage euch, das sind Legendensongs, Lass la Bambele und alles drumherum. Hat halt einfach irgendwie in die Zeit hineingepasst und Bro, es ist so lustig gewesen. Macht der eigentlich noch Musik oder was ist mit dem geworden? Ich weiss noch, die richtigen Augenbrauen, sein Bart oder seine Haare. Also er hat mich allgemein irgendwie hure verwirrt. Aber trotzdem, seine Musik ist irgendwie voll durchgegangen. Vor allem Samichlaus, Mann. Oh, Freunde, das war mein Samichlaus-Lied, wo ich noch an Samichlaus geglaubt habe. Ja, ich habe an Samichlaus geglaubt, okay. Und ich habe mir in die Hose geschissen vom Schmutzli. Also Muslim, falls du das siehst, du bist eine Legende. Du wärst herzlich eingeladen zu einem Stream mit mir. Oder so. Weiß auch nicht. Alles nur ein Fiebertraum, die ganze.